dann halt die Frage, wo ich den anderen Bereich brauche. Aber ich habe schon ungefähr eine Idee, wie ich das mache und wie ich die Zulieferungen dann regel, weil vor allem der Touri-Bereich hat dann doch eine recht hohen Lieferanspruch, sagen wir mal so. Okay, da erkennt man fast gar nicht mehr, aber ich habe es wohl geschafft, da einigermaßen Richtung zu bleiben. Ich meine, man sieht so einen leichten Schatten. Shit, you, space is occupied. Machen wir halt hier weiter, muss ich nicht im Wasser suchen nach der blöden Linie. Ja. Das ist so grauenhaft, so empfindlich die Steuerung, wenn man mit den Pfeiltasten das steuert. Aber gleich liegt auch die Wasserversorgung. Ich meine, es spielt keine Rolle, es ist die Kante oder die Ecke der Karte. Halleluja. Karo Grid überall. Was war denn hier? Mal weiter auf der Seite. What? Okay. Wir haben die schiefe Ecke gefunden, würde ich behaupten. Okay, man kann das Ganze beschleunigen, indem man noch die Maus da hinzunimmt. Ja, definitiv. Kannst du die Zahlen noch döver machen? Also schlimmere Farbe geht ja nicht mehr. Hellgrün auf weiß. Kann man das irgendwo ändern? Stimmt. Man weiß wo. Options. Gameplay. Edge Scrolling enabled. Key Mapping Graphics. Ah. System Settings. Thank you.
Was dabei? Weiter geht's. Bei der Nummer hielt ich meine Maus so ein bisschen oben aus in meinem Bildschirm raus, weil ich oben drüber noch den zweiten Monitor habe. Aber ich meine, so langsam haben wir die Grundlagen. Wasser fehlt immer noch. Ne, Strom. Wasser. Was ist eigentlich mit Strom? Power Plant with Cargo Station. Nuclear Power Plant. Okay, 8000 Noise Pollution. Output. Das sind 640 Megawatt. Bis zu 1600 Megawatt. Aber dafür müssen wir erstmal einen Damm bauen. Warte, kann ich nicht terraformen hier draußen? Außerhalb der Karte. War doch was mit Terraform außerhalb der Karte. Raised Rain. So. Hoppla, jetzt habe ich's. Das ist so ziemlich das Problem hier, dass dann alles ungleich hochgeht. Am Anfang zumindest. Wand lang geht. Irgendwann. Klappt das dann? Ich glaube, ich muss eigentlich von hinten los machen. Irgendwie. Guck mal. Rechte Maustaste macht das rückgängig. Aha. Jetzt auch noch nicht. Gut, bringen wir erstmal alles. Auf eine Linie. Und ich konnte doch... Genau. Large. Trench. Or whatever. Zum Wasser ableiten. Genau, und dann
Energie. Müsste ich ungefähr. Ich könnte Anarchie aktivieren. Auf die Höhe. Und müsste dann. Ich sollte vielleicht Wasser auf eine Seite setzen, ha? Ah ja, brauche ich natürlich auch. Weiß nicht, ist das ungefähr die Höhe, die ich vermutlich, ja. Naja. Ein bisschen terraformen. So. Terraformen. Sollte nicht unbedingt Löcher haben. Okay. Wasser required. So, Wasser ist da. Wo fange ich denn jetzt an hier? Slope too steep. Das ist ja uncool. Dann müsste ich nochmal auf Terraform Brush Size. Wahrscheinlich hilft das auch nicht. Moment, warte, das musste breiter sein, ne? Da war was. Breiter müsste die Anschlussstelle sein, meine ich. Schön, dass wir die Breite sein. Ach komm.
diese Tools nicht so aggressiv werden jedes Mal. Was in die Richtung? Ja. Slope just fuck you. Okay, muss ich doch noch breiter machen. Noch breiter. Immer noch breiter. Okay. Wo ist eigentlich das Terraform von Landscaping von hier? Haben die das nicht irgendwo noch? So. Ist immer noch beschwert. Das ist doch ein Arschloch. Ah, okay, da
haben wir doch das Tool, was ich gebraucht habe. Vermute ich. Das machen wir hier alles. Bisschen natürlicher. Dann kläre ich da mal, was da. Locked Steep gemeint ist. So, jetzt habe ich natürlich das richtige Tool gefunden, endlich. Und Staudamm. Slow Christine. Okay. Dann nehmen wir das Angleichen. Ziehen das hier schön zusammen. Nehmen dann nochmal die Klippe, machen die natürlich klein. Ein bisschen stärker. Jetzt werde ich nochmal Slop to Steep. Spannend. Wo habe ich überhaupt die? Kann ich den irgendwie? Na? Dahin, Water Capacity. Ups, 2. Aha. Und der schafft jetzt noch Jornisch. Immer noch ein bisschen Party hier ist.
operating. Ich meine, das muss ich wahrscheinlich erst ein bisschen beruhigen. Da kam gerade ein Schwall Wasser durch. Dann lass mich gerade noch mal so ein bisschen heben. So. Oh, es steigert sich. Hoffentlich bleibt das dann so hoch. Oh, ich glaube. Ich glaube, jetzt haben wir es ein. Ich weiß nicht, eigentlich dürfte es nicht drüber gehen. Es schwappt nur halt ein bisschen, ne? Megawatt. Ach, wir haben keinen Strom, ne? Wir haben keinen Strom. Da war was. Ja. Oh, können wir nicht. Moment. Ich nicht mehr Steam auf. Steam. So. Ja. Street Power. No on-street parking power balance. Remove street arrows. Street light replacement. Remove need for power lines. Nee. Street Power. Keine Ahnung. Electric roads, da haben wir es doch. This mode turns all roads in the city into electrical conductors, so you can won't need any to pass or poles around the city, connecting the power plants in the city to connect to the road. Nice! Und export electricity. Make money from me. Once enabled, extra electricity automatically earns you a modest amount of money. For most power plants, the extra income will be less than the cost of producing energy. Warum nicht? Wenn ich was überproduziere, dann Das ist cool. Das ist cool. Das für. Fuck you. Okay. Bis ich das ein bisschen.